3, 2, 1. Einen wunderschönen guten Tag. Herzlich willkommen auf der Bauma 2025 hier in München und ganz besonders herzlich willkommen hier auf dem größten Stand dieser Messe bei Liebherr. Unser kleiner Radlader ist gleich auf dem Weg zu mir. Er ist autonom unterwegs und das ist eines der Themen, die wir natürlich heute intensiv besprechen wollen. Unsere Präsentation trägt die Überschrift Liebherr Live und das dürfen Sie alle wörtlich nehmen, denn wir werden Ihnen in den nächsten 20 Minuten hier wirklich alles live präsentieren. Und 2019, Sie erinnern sich vielleicht, haben wir Ihnen die Baustelle der Zukunft gezeigt. Vor 3 Jahren war es die Stadt der Zukunft. Und jetzt wollen wir Ihnen zeigen, wo wir mittlerweile bei Liebherr stehen. Und wenn ich von wir spreche, dann bin ich wie immer nicht alleine, sondern mein lieber Kollege Alex ist auch hier. Er steht nur ein paar Meter von mir entfernt auf der Plaza. Alex, was gibt es denn bei dir da drüben alles zu sehen? Ja, auch von mir herzlich willkommen auf der Bauma bei richtigem Kaiserwetter. Ich erinnere mich noch an die Stadt der Zukunft 2022 mit ihren alternativen und auch zum Teil neuen Energiequellen. Ja, und hier steht er nun, unser Wasserstoffradlader. Normalerweise bereits im Testeinsatz bei unseren Kunden durften wir diese wunderschöne Maschine für die Bauma ausleihen. Ich bin umringt von brandneuen Exponaten, wie zum Beispiel diesem wunderschönen und flüsterleisen Elektromacher. Und wenn Sie sich nun fragen, ja, wie laden wir denn diese tollen Geräte auf, dann sage ich mit Liebherr Power. Hier ist unsere LP, das ist unsere Power Unit und mit dieser Power Unit können Sie Ihre Maschine dezentral und blitzschnell aufladen. Ich gebe jetzt auch blitzschnell zurück zu Markus. Ja, vielen Dank Alex und du hast es erwähnt, das waren vor allem die alternativen Antriebe, die uns in den letzten Jahren beschäftigt haben und natürlich die Digitalisierung. Heute gehen wir, wie gesagt, noch einen Schritt weiter und zwar hin zur Autonomie, dazu gleich mehr. Jetzt schauen wir uns erst einmal den Raupenbagger hinter mir an und wenn Sie ganz genau hinschauen, dann sehen Sie, diese Fahrerkabine ist leer und das geht deshalb, weil wir diesen Bagger mit Teleoperation fernsteuern. Und zwar machen wir das so, dass wir einen Stand haben, zu dem Alex gleich geht und dann werden wir Ihnen zeigen, wie das Ganze funktioniert und wie dieser Raupenbagger tatsächlich aus der Ferne gesteuert werden kann. Für Alex, wenn du blitzschnell zu mir abgehen kannst, dann bist du hoffentlich jetzt auch schon blitzschnell in unserem Innovation Lab angekommen. Und das Stichwort lautet dort Lyricon. Ich bin bereits in unserem Innovation Lab und ich darf Ihnen unsere Lyricon Steuerstand und Zion präsentieren. Lyricon, Liebherr Remote Control Einheit, die gibt es jetzt für eine Vielzahl unterschiedlicher Liebherr-Produkte. Fernbewegung über die Baukrane bis in den Offshore-Bereich. Und das in die ganze Welt und aus der ganzen Welt eine einfache Internetverbindung genügt. Und jetzt, Markus, habe ich ein ganz besonderes Assistenzsystem für dich. Ich denke, das wird dir gut gefallen, so wie ich dich kenne. Hier lautet das Stichwort Picofix. Ja, du hast völlig recht, Alex. Ich liebe Licofix, das Schnellkuppelsystem aus dem Hause Liebherr. Und das gibt es jetzt eben auch für Lyricon. Das heißt, Sie können von überall aus der Welt Anbauwerkzeuge in Ihrer Maschine mechanisch, hydraulisch und elektrisch verbinden. Ob diese Verbindung sicher ist, das wird nochmal überprüft durch 2 unabhängige Sensoren. Und wir zeigen das jetzt auch nochmal live. Der Junge wird jetzt gleich den Tieflöffel ablegen und den Grabenräumlöffel aufnehmen. Und für Technikfreaks gibt es noch die Information, dass wir Lyricon jetzt mittlerweile auch mit einer 3D-Maschinensteuerung von Leica ausgestattet haben. Aber jetzt schauen wir erstmal dem Guillaume bei seiner Arbeit mit dem ferngesteuerten Rauchbagger zu.
unser Fahrer Rudi hat auch in dieser Planierraupe schon Platz genommen und er präsentiert Ihnen und uns gleich eine absolute Weltneuheit. Denn wir zeigen Ihnen mit als Premiere hier auf der Bauma 2025 freies Modellieren oder auf Englisch Free Modeling. Ja, jetzt haben wir also das Free Modeling hier auf unserer Animation gesehen, aber wir wollen uns das natürlich auch live anschauen und deshalb schalten wir direkt in die Fahrerkabine zu Rudi. Der große Vorteil von Free Modeling ist, dass unser Fahrer jetzt einfache 3D-Geländemodelle in seiner Fahrerkabine selbst erstellen kann. Er braucht also keinen Vermessungstechniker mehr dafür. Dieses komplett neue Assistenzsystem ist also die effiziente Alternative zu komplexen Maschinensteuerung und das Ganze trotzdem mit der Genauigkeit von modernen Satellitensystemen. Ja, jetzt schauen wir noch den Rudi einfach mal dabei zu, wie er jetzt hier mit Free Modeling eine leichte Scheibe baut. Ja, jetzt bin ich mal ganz nah hier an unsere Zuschauer getreten und das mache ich deshalb, weil ich ja gesagt habe, wir machen alles live. Und das wollen wir mal präsentieren. Guck mal, du schaust mit mir mal hier in diese Kamera und dann hältst mal den Daumen hoch. Guck mal, Daumen hoch, na, so dass man es sieht. Sehr gut, wunderbar. Das speichere ich jetzt und jetzt schicke ich dieses Bild, das ist sozusagen unser Jobticket, in unser Baustellenbüro zu unserer Baustellenleiterin. Und sie bekommt jetzt also genau dieses Bild hier eingespielt und kann dann, wenn der Daumen zu erkennen ist von dem jungen Freund hier, erkennen, dass tatsächlich die Baustelle soweit fertig ist. Und das Ganze machen wir mit unserem Assistenzsystem MyLinker. Ja, und ich bin jetzt zu Gast bei Liebherr Solutions in unserem Solutions Pavillon bei Asum, unserer Baustellenmanagerin. Und Asum hat jetzt auf unsere sogenannte Maintenance- und Performance-Ansicht umgeschalten und da hat sie alle Parameter unserer Baustelle und unserer Erdbewegungsmaschinen im Blick. Sie sieht die Position der Maschinen, den aktuellen Kraftstofffüllstand, die Performance und weitere Daten. Jetzt haben wir mal die Serviceansicht. Da poppt auch schon eine Nachricht auf. Ich habe so ein bisschen den Verdacht, Markus, die könnte von dir sein. Genau, und da ist der Daumen oben, das Ticket ist angekommen. Und Asum, die scrollt jetzt gleich weiter und zeigt uns noch ein paar Betriebsdaten unserer Planierraupe. Wenn wir da hineinschauen, dann sehen wir, der Job ist perfekt ausgeführt, aber der Tank ist leer. Aber keine Sorge, dieses Mal ist es nicht der Tank unserer Planierraupe, sondern von Rudi. Der hat sich jetzt nämlich eine Pause redlich verdient.
Ja, und der Rudi, der steigt jetzt aus der Maschine aus und begibt sich in den Pausenraum und wird dort seinen Kraftstoff natürlich alkoholfrei auffüllen. Aber in der Zeit muss unsere Baustelle hier nicht stillstehen, sondern wir nutzen wieder Lyricon und wechseln jetzt einfach vom Raupenbagger in unsere Planierraupe. Also Guillaume saß eben noch auf unserer großen Maschine auf dem Bagger und ist jetzt virtuell also in unsere Planierraupe hineingesprungen. Auch das hat natürlich viele Vorteile, dieses Lyricon. Also zum einen brauchen Sie keine langen oder gar gefährlichen Anreisen mehr oder stellen Sie vor, Sie arbeiten in so einer Baukrate von 520 dcb oder da oben da ist es schon ein ziemlich weiter Weg auf die Toilette. Das brauchen Sie jetzt nicht mehr, denn Sie haben jetzt ja quasi Ihr Baustellen-Homeoffice in Lyricon und haben somit alles direkt in Ihrer Nähe. Ja, dann würde ich vorschlagen, schaut ihr auch hier wieder ein bisschen zu, wie unsere teleoperierte Planierraum im Video arbeitet. Ja, so funktioniert also Teleoperation aus dem Hause Liebherr, aber ich hatte Ihnen ja versprochen, wir gehen heute mit Ihnen und für Sie noch einen Schritt weiter. Das Stichwort lautet Autonomie. Ja, und Autonomie, das kennen Sie ja schon in Ansätzen aus Ihrem privaten PKW. Da sind Kameras installiert und mit diesen Kameras tastet sich Ihr Auto dann an den Leitplanken bzw. an den Fahrbahnmarkierungen entlang. Das funktioniert auf einer Autobahn ganz gut, aber sobald Sie in die Stadt hineinkommen, zum Beispiel an eine Kreuzung, dann wird es eben schon viel komplexer. Und deswegen verfolgen wir bei Liebherr einen komplett neuen und anderen Weg, denn wir haben hier oben auf unserem Radlader 3 Laser installiert. Die sind so kompakt, diese Laser, dass wir sie extra rot markiert haben, damit Sie sie nicht übersehen können. Und mit diesen Lasern scannt tatsächlich dieser Radlader seine Umgebung, und zwar in alle Richtungen 360 Grad bis ins kleinste Detail, und er erfasst in Millisekunden die komplette Baustelle auf eine Länge von bis zu 200 Metern. Und das schaut dann folgendermaßen aus. Sie haben also dann einen Scan, auf dem diese Baustelle erfasst ist. Jetzt haben wir hier momentan gleich nur den kleinen Präsentationsbereich, aber das sind noch keine 200 Meter, deswegen vergrößern wir die Aussicht ein wenig und gehen auf den kompletten Messestand, und der ist tatsächlich sogar über 200 Meter lang hier aus dem Hause Liebherr. Also das ist das Bild, mit dem jetzt unser Radlader arbeiten kann. Ja, und jetzt brauchen wir nur noch eine Kommunikation mit diesem Radlader, und das machen wir mit unserem Autonomous Job Planner, und den zeigen wir Ihnen auch hier auf unserer Leinwand. Da sehen Sie tatsächlich kleinste Veränderungen in dieser Software, zum Beispiel auch die, wenn ich jetzt hier entlang gehe und jetzt tatsächlich auch dann einen
Mann auf dieser Fläche begrüßen kann, der die ganze Zeit nur auf den Außenstellen unterwegs war. Alex, endlich bist du hier bei mir. Schön, dass ich nicht den Rest alleine moderieren muss. Und ja, ich habe schon ein bisschen über unseren autonomen Radlader gesprochen. Das ist aber nicht die einzige autonome Maschine, die wir bei Liebherr dieses Jahr auf der Bauma präsentieren. Ganz genau so ist es. Ich habe auch gesehen, dass mich unsere intelligente Maschine bereits beobachtet hat. Da sieht man mich nämlich reinlaufen. Und du hast es schon gesagt, wir haben auch eine zweite, sogar noch größere Maschine ganz in der Nähe in einem realen Kundeneinsatz laufen. Und zwar in einem Kieswerk. Und auch die Maschine natürlich live. Da können wir auch live hinausschalten. Und ich sage jetzt Vorhang auf ins Kieswerk. Ja, das sind tatsächlich Live-Bilder aus unserem Kieswerk und auch dort ist zu sehen, die Fahrerkabine ist verwaist. Weit und breit niemand, der diese Maschine steuert. Sie fährt wirklich komplett autonom. Wenn Sie sich das gerne aus der Nähe anschauen wollen, können Sie das tun, denn wir haben, wie Sie vielleicht schon gesehen haben, auch dort ein kleines Zelt aufgebaut für Besucherinnen und Besucher und Sie können dort hinschatteln. Aber jetzt genießen wir erstmal diesen autonomen Radlader bei seiner Arbeit. Ja, wirklich fantastische Live-Bilder aus unserem Steinbruch. Und du hast es jetzt schon mehrfach erwähnt, der Blick in die leere Kabine. Und da wird vielleicht der eine oder andere im Publikum fragen, autonome Maschine, warum Kabine? Das ist bereits eines der Geheimnisse und unser Ansatz. Das ist tatsächlich Technologie für jedermann, für jede Frau, für jede Baustelle. Der hat zwei Leben. Ein normales Leben als Radlader im Alltagseinsatz und in Einsätzen, wo ich selbst sage, naja, Steinbruch oder Kieswerk möchte ich nicht jeden Tag fahren, schalten wir einfach um auf den autonomen Betrieb. Und genauso einfach schalten wir jetzt wieder um in unseren Autonomous Jobplanner und schauen mal hinein, denn auch dort können wir natürlich umschalten auf das Kieswerk und da sehen wir auch, was die Maschine macht. Denn das ist auch ganz entscheidend. Ich sage immer, dass der Schäfer weiß, was seine Maschine macht. Sendet die Maschine permanente Live-Daten, alles, was sie gerade tut, wie sich das Material verändert, also jede kleinste Veränderung auf der Baustelle. Ja, und das mit den Veränderungen, das ist ja auch etwas, was man von außen einbringen kann, nämlich indem man dem Radlader einen neuen Jobauftrag erteilt. Wie sieht das denn aus? Wie funktioniert das? Einfaches Stichwort, kinderleicht. Das soll ja wirklich von jedem machbar sein. Ich weiß jetzt nicht, ob du schon mal einen Spielzeugroboter programmiert hast. Das geht so mit Logikbausteinen. Nimm das Material hier, lad's dorthin, macht richtig Spaß. Wir könnten auch sagen, wie mit einem echten Fahrer. Und dazu schaltet der Florian, er ist heute unser Baustellenplaner, wieder zurück in die Ansicht unseres Messestandes. Da sind wir schon wieder. Und die Programmierung unserer autonomen Maschine hinter mir, die funktioniert genauso. Bitte, lieber Radlader, nimm diesen Kieshaufen und lade ihn in den Trichter. Und los geht's.
die Maschine hier völlig autonom ihre Arbeit verrichtet. Aber autonomes Arbeiten, das birgt ja wahrscheinlich auch einige Herausforderungen. Welche genau sind das? Ja, absolut. Und das sieht man auch hier auf der Bauma. Da ist natürlich als allererstes das Thema Sicherheit. Das ist natürlich für eine Maschine ein bisschen ungewöhnlicher Einsatz auf einer Messe, aber ich glaube, unser Radlader macht das ganz exzellent. Und das ist auch keine Studie oder vorgeskriptet, sondern das passiert hier tatsächlich live und die Maschine, die fährt auch ins Material jeweils anders und überlegt sich so praktisch mit jeder Schaufel ganz genau, wie sie den Trichter zu befüllen hat. Und das sehen wir parallel natürlich auch im autonomen Job-Planner. Ja, also mit diesem Autonomous Job Planner haben Sie als Baustellenleiter alles im Blick und den Rest, den erledigt die Maschine völlig autonom von selbst. Da schauen wir gerne noch ein bisschen zu. Genau. Ja, unser Radleiter beendet jetzt also diesen Job, aber er bekommt auch gleich wieder einen neuen Auftrag, Alex. Genau, es geht blitzschnell. Wir haben uns jetzt für die Bauma ein sehr besonderes Ladespiel, einen sehr besonderen Einsatz ausgedacht und der lautet Geschenke verteilen. Ja, dann schauen wir doch mal hier auf unsere LED-Wand und da ist auch schon der Job umgesprungen. Das heißt, der neue Fahrweg ist auch schon entsprechend vorgesehen. Ja, und jetzt wird er hier gleich sich ein paar Geschenke abholen und dann werden wir diese Geschenke verteilen. Wir haben schon 2 Punkte ausgewählt, an denen der Radlader dann Station macht, Alex. Aber wie er dort hinkommt, das entscheidet er jetzt auch wieder komplett autonom und allein. Ganz genau. Ja, dann würde ich sagen, Alex, gehen wir nochmal auf unsere Positionen und dann schauen wir, wie der Radlader zu uns kommt. Das Ganze, wie erwähnt, wieder völlig autonom.
Sie auch drauf. Und wir haben hier noch ein paar Drinks. Natürlich. Und Alex, da ist noch ein bisschen was drin. Ich habe hier was mitgelassen, weil Sie noch die Maschine jetzt da hinten auch ein paar Menschen glücklich machen kann. Ja, ich habe mich hier schon strategisch positioniert. Jetzt hoffe ich, dass er zu mir kommt. Also ich habe ihn heute bedanken dürfen. Wir haben eine gute Chance, dass auf mich zu sprechen ist, diese wunderschöne Maschine. Schauen wir mal. Ah, ich habe es verstehen. Ich war das. Erkennst du mich? Im Hintergrund sehen wir übrigens auf falscher Leinwand ja auch weiterhin noch den autonomen Radlader im Kieswerk fahren. Und wie schon erwähnt, da können Sie gerne mit einem unserer Shuttle hinkommen und sich das Ganze auch nochmal live vor Ort anschauen. Dazu müssen Sie sich nur bei uns hier auf der Mitte unseres Messegeländes anmelden und dann dürfen Sie gerne mal mit auf unser Test- und Drive-Gelände. So, die zweite Portion Geschenke. Ja, und wie ich unseren Radler kennt, will er jetzt gleich ganz brav das Maul aufmachen. Ha, verdammt, du passt nicht. Also, wo ist die Lilith? Ein paar Gold Nuggets hat er auch mitgebracht. Das dürfte eine Wasserwaage sein, wer möchte, bitteschön. Keine Sorge, wir haben noch genug. So, dann haben wir hier Malbücher. Hey, ich glaube da drüben. Ihr wollt sicher Malbücher haben, gell? Einmal, zweimal, ein Malbuch für dich. Dann haben wir hier noch Stärkung. Wer braucht Stärkung? Brauchst du Stärkung?